Ja, liebe Honigkuchenpferde, nach getaner Arbeit lasse ich es mir jetzt in bester Schweizerland-Manier gut ergehen. Wo sind die Kreuze hier unten, verdammt nochmal? Werde mich da schön gemütlich in den Rasen pflegen, zusammen mit der flotten Frau Bodewig, und lasse es mir gut ergehen. Ah, wunderbar. Ja, jetzt mache ich es mir einmal gemütlich. Ah, nein, die Frau Bodewig rollt weg, liebe Kinder, das war so nicht geplant. Ja, gib sie mir zurück. Vielen Dank. So, ah, jetzt lasse ich mich da mal massieren von meinen Sklaven. Los, los, es geht los, liebe Sklaven. Macht schon, ich habe gut bezahlt für diesen Scheiß. Ah, Sonnencreme, ah, ist das schön. Das fühlt sich an wie Tentakeln auf meiner Haut. Und es riecht. Es riecht. Was zur Hölle ist das? War nicht auf meinem Kopf. Boah, ist das hässlich. Was ist das? Sperma? Das ist ja mal grausam. Kondensmilch oder was? Und es stinkt nach Tod und Verderben. Oh ja, oh, ist das schön. Ja, Ah, deftig. wenn Hände meinen Körper beschmieren mit Honig, mit Kondensmilch und es klebt wie Honig. Es ist der, ah, das, ah, ja, es ist der Himmel. Oh, ist das schön. Oh, ja.